Just Alf. Mitty Bang. Milady, du bist dran. Das Spiel macht Spaß. Ich könnte den ganzen Tag spielen. Tut mir leid, Pilo, aber Kato wartet auf mich. Ich habe Katz-Fu-Training. Ich muss auch weg. Ich muss heute meinen Onkel Archibald besuchen und ich bin spät dran. Du liebes Fleischklößchen, jetzt muss ich aber los. Die Katzenkeks-Probierparty fängt gleich an. Mach's gut, Pilo. Bis nachher. Das ist wieder mal typisch. Zack, und sie sind weg. Aber kein Problem, dann kann ich in aller Ruhe mit meiner Puppe Kelly spielen. Hey, Kelly, möchtest du in den Park? Ja, wirklich? Heute ist so ein schöner Tag. Wir werden viel Spaß miteinander haben. Kelly, guck mal, wer da kommt. Hallo, Pilou. Wohin willst du denn? Hallo, Dr. Fispi. Ich möchte mit Kelly in den Park. Das ist eine wirklich hübsche Puppe. Dr. Fispi, wären Sie bitte so nett, Kelly zu untersuchen? Aber natürlich, Pilou. Ich habe mein Thermometer immer dabei. Schauen wir doch mal, ob sie Fieber hat. Keine erhöhte Temperatur. Deine kleine Kelly ist gesund und munter. Und sie nuckelt nicht mal mehr an einem Schnuller. Sie ist schon ein großes Kätzchen. Danke, Dr. Fispi. Bis bald. Mach's gut, Pilou. Du auch, Kelly. Oh, das ist Sunny. Ich hätte jetzt wirklich gern ein Eis. Hi. Warte hier auf mich und sei schön brav. Bitte schön, dein Eis, Pilou. Danke, Sunny. Wir sind da, Kitty. Freust du dich, im Park zu sein? Meine liebe Kitty, du bist jetzt ein großes Mädchen und große Mädchen benutzen keinen Schnuller. Na gut, meinetwegen. Dieses eine Mal noch, aber dann ist Schluss damit. Sei brav. Dein Katzenkekseis ist katztastisch. Lass uns zurück nach Hause, Kelly. Hallo, Sunny. Könnte ich ein Eis kriegen? Bitte schön, Lola. Danke. Mach's gut. Gut, dass Kitty nicht aufgewacht ist. Was? Wo ist Kitty hin? Das war ein schöner Spaziergang, oder, Kelly? An der frischen Luft macht müde. Ich mach auch ein Nickerchen. Schlaf schön, Kelly. Kelly kann weinen? Das habe ich nicht gewusst. Entweder du hast dich in ein Katzenkind verwandelt oder ich habe den falschen Kinderwagen mitgenommen. Nicht weinen! Sieh mich an! Sieh mich an! Ich bin ein Clown! Tada! Das funktioniert nicht! Ich muss es irgendwie beruhigen! Aber wie? Funke, Funke, kleines Kätzchen, schmieg dich zum Schlaf an dein Tätzchen! Ich habe einen Buffy-Einfall! Ich zeige ihm die Spielsachen auf meiner Babyzeit! Guck mal, gefallen sie dir? Sieh genau hin! Ist was dabei, das du magst? Und, was hast du dir ausgesucht? Den Schnuller habe ich geschenkt bekommen! Aber da war ich schon aus dem Schnulli-Alter raus. Ich habe ihn nie benutzt. Was tust du denn da? Du bist schon viel zu groß für einen Schnuller. Komm schon, gib mir den Schnuller zurück. Das reicht. Wenn der Schnuller das Einzige ist, was dich vom Weinen abhält, kannst du ihn haben. Aber nur so lange, bis ich deine Mami gefunden habe. Ich muss die Mutter des kleinen Kätzchens so schnell wie möglich finden. Polizeikarte!
Hallo, Lola. Ist was passiert? Mein Baby, Kitty, ist verschwunden. Und im Kinderwagen, da saß diese Puppe. Ich helfe dir suchen. Vielleicht ist sie schon zu Hause. Sehen wir dort nach. Hallo, Pilou. Was führt dich zu uns? Hi, Milky. Hi, Chuck. Das Kätzchen hier sucht seine Mami. Die ist ja süß. Hey, du nuckelst doch nicht wirklich einem Schnuller. Du bist ein großes Mädchen. Ihr seid Clowns. Könnt ihr nicht was vorführen, um sie zu beruhigen? Bitte? Ja. Danke für eure Hilfe. Tschüss, Milky und Chuck. Hab einen schönen Tag, Pilou. Hey, Kätzchen. Kannst du mir sagen, wer deine Mami ist? Dann eben nicht. Wenn das so ist, muss ich wohl selbst nach ihr suchen. Ambrosius, Nobine, hallo, meine lieben Katzenfreunde. Hi, Pilou. Fährst du Kelly spazieren? Nein. Eigentlich suche ich die Mami von diesem Kätzchen. Wow, ach, ist die süß. Seht euch ihre Augen an. Oh, ein großes Kätzchen wie du braucht doch keinen Schnuller mehr. Ruhig, Schätzchen. Magst du meinen Spiegel? Na, wer sagt's denn? Sie lacht ja schon wieder. Katzenbabys lieben Spiegel. Pilou, du hast sie zum Lachen gebracht. Ja, aber ich bekomme langsam das Gefühl, sie liebt nichts mehr als ihren Schnuller. Dann bis bald, Pilou. Macht's gut, ihr Lieben. Hallo, Pilou. Was führt dich her? Hi, Stink. Ich suche die Mutter von diesem Katzenbaby. Und wie heißt unser hübsches Kätzchen? Keine Ahnung, aber ich suche seine Mami. Und vielleicht schaffe ich es ja, der Kleinen den Schnuller abzugewöhnen. Der gute alte Stink kann ein Katzenbaby zum Lachen bringen. Hier ist ein Ballon gefüllt mit Mief. Und jetzt lasse ich den Ballon. Nein, warte, Stink. Platzen. Siehst du, die Kleine freut sich. Du hast recht. Und das Beste ist, sie hat den Schnuller ausgespuckt. Das Katze stinkt. Du möchtest den Schnulli gar nicht wiederhaben? Du bist kein Baby mehr. Das ist ja toll. Verrätst du Pilou, wer deine Mami ist? Lola. Lola? Die kenne ich doch. Und ich weiß, wo sie wohnt. In der Nähe des verlassenen Hauses. Bis bald, Stink. Und wieder einmal hat mein Mief Gutes getan. Hier wohnt ihr doch, oder? Suchen wir deine Mami. Oh, da ist sie schon. Siehst du, Lola, da ist deine Kitty. Mami! Oh, meine Kitty. Du hast keine Lust mehr auf deinen Schnuller? Nein, Lola. Sie ist jetzt ein großes Kätzchen und braucht ihn nicht mehr. So ist das doch. Hab ich recht? Das sind ja tolle Neuigkeiten. Das ist ja super, Kitty. Pilou,
Natürlich. Pilou hat das auch super gemacht. Du warst eine echt tolle Aufpasserin, Pilou. Du hast Kitty sicher nach Hause gebracht. Pilou und Kitty sind jetzt beste Freundinnen. Und jetzt bringe ich Kelly auch nach Hause. Tschüss, Cups. Tschüss, Lola. Mach's gut, Kitty. Bis bald, Pilou. Guten Nachhauseweg und vielen Dank. Hey, Pilou, wo warst du? Liebe Katzenfreunde, Kelly und ich haben eine ganze Menge erlebt. Sieh an, das ist Kittys alter Schnuller. Den brauchen wir nicht mehr. Sag mal, Matti, bist du nicht ein wenig zu alt für einen Schnuller? Ich benutze doch keinen Schnuller mehr. Dr. Fisby, haben Sie vielleicht eine Idee, wie man Matti den Schnuller abgewöhnen kann? Natürlich. Ich mach das schon, Pilou. Verraten Sie mir, was Sie mit diesem Megahammer vorhaben, Dr. Fisby. Ich möchte bloß deine Reflexe überprüfen, damit du diesen Schnuller ein für alle Mal ausspuckst. Dr. Fisby, ich sagte doch schon, ich benutze keinen Schnuller. Das wollen wir mal sehen. Oh.